wir nicht, aber lasst sie in unserem Herzen scheinen. Ja, sowas klingt abgeräumt, aber es ist wahr. Masken ab, da bin ich aber für, der Maulkorb ist ätzend. Masken ab, Masken ab, Masken ab, Masken ab, Masken ab, Masken ab, Masken ab. Allein schon, die an Hässlichkeit nicht zu überbieten ist, ein Schandmal für unsere Stadt. Der Bundesnachrichtendienst, raus! Hart ab aus unserer Stadt! Widerlich! Ihr seid dermaßen hässlich! Pfui! Und das Ganze hat auch einen Hintergrund persönlicher Art. Denn wie wollen wir denn hier überhaupt zusammenleben? Es hat sich offenbar eingebürgert, dass unser Staat glaubt, die Regierung glaubt, dass sie Bürgerinnen und Bürger, Journalisten, Leute einfach überwachen darf, ausspähen darf, in alles reingucken darf. Das Briefgeheimnis gilt überhaupt nicht mehr. Vor allen Dingen nicht in digitalen Zusammenhängen. Inzwischen wird hineinregiert bis auf die Ebene unserer Körperlichkeit. Unser Mitherausgeber des demokratischen Widerstandes, Giorgio Agamben, nennt das Biopolitik. Es wird direkt über unsere Körper bis hinein auf diese Ebene regiert. Es soll direkte Kontrolle ausgeübt werden. Das ist tatsächlich das Ende der Freiheit und das ist erinnert an die hässlichsten Seiten des Feudalismus, mit Leibeigenschaft, mit dem Recht der ersten Nacht und ähnlichen Scheußlichkeiten. Soweit ist es noch nicht, keine Sorge, aber dass Leute, doch Sorge, ja, doch, dass Leute diese Sorge haben, ist absolut verständlich und dass diese Fantasie durchaus auch berechtigt ist, in der Zukunft zu sehen, wie so eine Entwicklung logisch weitergedacht werden würde und dass da einfach ein Bruch gemacht werden muss, ist absolut nachvollziehbar. Wir wollen solche Hässlichkeiten nicht.
Wir wollen die Hässlichkeiten der Bundesrepublik abstreifen. Wir wollen keinen Inlandsgeheimdienst. Wir wollen unter freien, gleichen und geschwisterlichen Leuten in einer liberalen und sozialen Republik leben. Und bist du nicht willens, so werden wir keine Gewalt anwenden, sondern einen solchen Zustand friedlich herstellen. Wir werden nicht weichen, ihr werdet weichen. Es lebe die Republik, es lebe die freie, geeinte Bundesrepublik Deutschland. Vielen Dank. Maske ab! Raus auf die Straße! Die Welt ist, wie sie ist, es wäre nur deine Schuld, wenn sie